Servus. Sali. Zusammen. Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play von uns zusammen. Und zwar das mal von Minecraft. Ui. Wer ist da schon überrascht? Hätte ja müssen kommen, hä? Ja, das war schon. Das hat eigentlich jeder. Das ist ja so. Darum machen wir das auch. Wir haben es auch noch nie gespielt vorher, das Minecraft. Nein, überhaupt nicht. Wir fangen es jetzt extra an, nur wegen dem. Ja. Wir fangen eine neue Karte an. Und gehen nachher ins Dschungelbiom. Und gehen jetzt aber zuerst. Voll in der Stadt drinnen, Mann. Genau, der Spawnpunkt hier in diesem huren Dorf innen. Jetzt gehen wir zuerst mal dann ihre Ernte holen, damit wir auch etwas davon haben. Ja. Das ist natürlich sehr praktisch. Also den Spawnpunkt haben wir nicht ausgesucht, der ist wirklich zufällig. Also das ist einfach für die Anfänger, damit sie es ein bisschen einfacher haben, weil wir es noch nie gespielt haben. Genau. So. So. Wenn wir zusammen wieder setzen, Mann, dann Sonst sind wir müssen die mal so nett, hä? Ja, sonst müssen die noch verhungern. Da kommt gleich der Winter. Jetzt habe ich dafür schon fast keine Samen mehr. Nur noch 3. Ich habe noch 17, Mann. Schon? Ja, warte, ich muss ein bisschen das Gras tätschen da. Dafür habe ich nur 4 so hure Korn. Ich auch. Ja, noch ein paar Ja, Korn. das Korn müssen wir dann eigentlich, könnten wir das nehmen für... Oh! Ah, da ist die Höhle, ja. Für so ein paar Hühner anlocken und so. Viecher. Ja, voll. Aber zuerst müssen wir mal ein Gehüte bauen, damit wir können die erste Nacht überstehen können. Hast du gesehen, die Höhle da, Mann? Ja, voll. Ich bin gerade vorhin dran vorbei. Die müssen wir uns unbedingt merken. Ja, da unten hat's alles, ey. Aber ja, gross ist sie nicht. Nein. Ah, mal, warte, da geht's weiter. Ja, Ja, gut. wir haben nichts zum Abbau. Ja, ich weiss. Ich kann nur mal schauen. Also warte, ich gehe jetzt schnell hinterher, ein bisschen halt. Oh, die ist im Fall, da geht's noch weiter, da ist Wasser und nachher hinten dran geht's weiter, geil. Ja, also gehen wir gerade am zweiten Tag am besten dort hinten, da haben wir schon von jedem Metall ein bisschen etwas. Ja voll, es hat ja mega Zeug da. Aber zuerst mal ein bisschen Holz, das ist immer das Wichtigste. Ein bisschen Holz. Wo bist du? Oh, wie ich die Frage liebe, hey. Wir Ja, sollten sorry, irgendwie die ersten noch 100'000 Folgen in den nächsten 12 Warte, Minuten. dreh dich um. Ah, Sally. Ja, Sally Mario. Uhu. Wir sollten irgendwie so einen Kompass haben, wo der Kollege anzeigt. Ja, das wäre noch geil, ja. Nicht der Spawnpunkt, sondern der andere. So geht's einfach ewig, Mann. Ja, Wenn du warte, komm mal zu mir rüber. Ich tue schnell Dings craften da. Was, ein Akt? Ein Table. Ein Table? Ja, warum? Ah. Aber ich hab's noch nie gespielt, ich weiss nicht gar nicht, wie es geht. So. Und pflanzt er sich her, Mann. Table. Table! Der eine ist so. Und eine ist so. Machst du für mich auch gerade, oder muss ich selber? Ja, nein, ich mache auch gerade einen für dich. Urgeil. Urgeil. Einmal. Zweimal. Einer liegt noch dort. Ah, nicht. Gerade mal getestet, das Urteil, hä? Ja, eh. Das Holz ist einfach das Wichtigste. Ja, gut. Ja, mal, es geht ein bisschen schneller als von Hand. Ein bisschen. Ja, weißt du, was du noch machen können? Ein Steinpix, nicht? Ein Steinpick. Ein Steinschlagteil da. Spiderpick. Hast du gemacht? Spiderpick? Nein, warte. Ja, ich habe gar keinen Stein. Ich muss... Nein, ich meine einen Hacken, der Stein abhacken. Ja, das ist so, ja. Hast du so einen? Nein. Ja, mach mal einen schnell. Ja, warte, zuerst dann jetzt die Hure Axt verbraten da. Ja, aber bis dahin ist Nacht. Nein, bis dahin ist mir noch nicht nackt. Ja, man könnte zwar schon mal übergehen ins Oh, ein Äpfel. Danke. Äpfel. So eine Penner, ey. Ins Biömli über. Ja, es wäre im Fall schon Nacht. Ich glaube, wir sollten los. Woher willst du? Können die erste Nacht hier in diesem huren Dörfli bleiben, nicht? Nein, das ist grusig. Was grusig. Dafür sind wir in Sicherheit, Mann, wenn wir schon hier spawnen haben. Ist auch wieder wahr. Also, aber da kann man. Warte, da tue ich noch ein bisschen Dings tätschen da. Ja, eben. Zuerst gehen verwehren, Mann. Ja, muss, oder? Entschuldigung. Jetzt kommen da von hinten Creepers, oder? Und wir brüllen. Ja, ey. Hey, da ist noch ein Äpfel. Nicht in meine Axt reinlaufen. Ja, aber wieso sammelst du alle Äpfel ein, Mann? Gib mir auch einen. Oh nein, wie das? Oder Dieb, ey. Dieb. Ein Dieb. Hure Dieb. Ich glaube, jetzt kommen dann gleich schon die ersten Zombies. Nein, nein. Nein. Ja, hast du ein Schwert? Nein. Ja, eh habe ich ein Schwert, oder? Ja, aus Holz. Besser als nichts, Mann. Das Holzschwert, ey. Hey, ein Äpfel. Hey, hör auf, Mann! Das ist echt. Ja, ich weiss nicht, warte, wo könnten wir reingehen? Ich weiss nicht, ich bin immer noch auf dem Baum oben da. Ja, komm, ich gehe doch gerade da in das erste Häuschen, da ist auch noch einer drin. Sally! Hey, da hat eine Fackel. Cool. Oh, ein Zombie, fuck, fuck, fuck. Oh, Ich mache gerade noch eine Tür da rein. Oh, ein Äpfel, ha, ich habe auch einen. Haha, super, hey, schon die erste Bude gemacht. Wo bist du? Da Da innen. drinnen. Sally. Sally. Urgeil. Warte, ich mache jetzt schnell ein Dings. So, kommen die Dreckviecher rein, wo sind wir? Da keine um, ey. Ja, machen wir doch da ein Loch drin. So, komm, gang runter. Oh nein. Ich habe gerade Verwirrtheit. Wo bist du? Verwirrt dich. Ich bin wieder raus, Mann. Warum? Es kommt ja gar niemand. Ich bin so doof. Ja, da ein bisschen Setzlinge einsammeln, dann können wir die wieder machen. machen. Mal spiele ich da. Oh, ein Creeper! Huhu. Oh oh. Muss ich Angst haben um das Haus? Nein, nein, er ist weiter weg. Ja eh. Boom. Oh, ein Zombie. Ich könnte eigentlich die Leiter da kaputt hauen. Doch ein bisschen neue Bäume pflanzen da draussen. So. Hey, das geht super mit dem Material von denen da. Hey. So, also, wie geht das schon wieder? Wow, was ist jetzt das gewesen? Ja, vor dem Haus ist ein Zombie. Ah, okay. Yeah, Kohle! Ich habe Kohle gefunden. Schon, gell? Wieso da nicht mit... Wieso kann ich da... Ich kann da gar nicht anbauen, Mann. Ja, eben, ich glaube dort, wo der Spawnpunkt ist, Ja, ich kann jetzt, funzelt das gar nicht so richtig. ich kann vor der Hütte da gerade wollen, beim Ausgang ein paar Bäume herbauen. Man kann sie nicht pflanzen, überall. Sally! Sally! Hast du für mich auch eine Axt gemacht? Warte, ich geh schon. Da, nein, warte, da kannst du ein Ding haben. Ein holzige. Aber mit der kannst du nur Steine abbauen, gell? Das Dings geht verloren da. Das Kohle. Aha, okay. Ich habe dir jetzt eigentlich nur den Müll gegeben, weil ich ihn nicht wollte. Ja, das habe ich schon gedacht. Ja, aber was machen wir jetzt da unten? Wenn wir da bleiben nachher, oder was? Was tun wir da? Da bleiben wir nicht, oder? Nein, ich tue jetzt nicht da die verdammten Kohlen abbauen. Ja, aber Ich kann eigentlich nur ein bisschen Stellwellen. ja, jetzt kommen wir da genau nicht mehr rauf im Fall, weißt du das? Ja, weil du das dort abgebaut hast, das ist nicht so gut. So, ich bin da oben. Nein, ich habe mein Ziel eigentlich erreicht. Vor der Hütte ist ein Creeper, glaube ich. Ich habe nur 5 Steine. Warte, ich muss noch ein bisschen Steine abbauen. La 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 la. Auch nur sechs Steine dabei, von dem her. Ja, warte, komm gerade. Ich nehme ein bisschen mit. Ah, da kann man wieder nicht mehr abbauen. Hure Wurst. Eine Hurenwurst. Ah, ist die Musik schön. Bei mir läuft Musik. Ja, die ist schon cool. So komisch. Game-mässig, ey. Die ist so Klonisch. Hey, schau das an. Ich habe Eisen gefunden. Hey. Was hast du gefunden? Eisen? Eisen? Hure geil. Le Erz der Eisen? Hast du eine Fackel? Noch nicht. Wegen? Ja, könntest du mal Licht machen da unten. Ah, mal, warte, ich glaube, ich habe eine. Ja, voll. Da. Bleib. Juhu. Cool. Eisen. Und dann recht viel hey. Das ist superb. Hure geil. Ja. Und Sand. Ja, Sand ist wertvoll. Ja, eh. Können wir Fensterli machen. Ich kann Ich da tu gar jetzt nicht das mit der Holzaxt abbauen, damit die kaputt geht, weil die ist eh für den Arsch. So, schon kaputt. Ja, ich glaube, da unten ist nicht mehr zu holen, sonst. Hä? Mama, wenn wir weitergehen, können wir mit Diamanten und so. Ja, und dann müssen wir aber ein bisschen weit weiter. Ist sicher schon langsam wieder Tag, ne? Ja, schon. Wir kommen da nie mehr rauf. Jetzt können wir Mann. alle die Steine, die wir abgebaut haben, wieder brauchen, um raufzugehen. Nein, da können wir... Ah, du machst so nur einen Gehsteig. Nicht gay. Das ist schwer. Höhere Baukunst, Mann. Höhere Ja, genau. Baukunst, ey. Ja, schau dir mal den Keller an, hey, der ist perfekt. Ja, eh. Hey, schöpf mal nicht an. Siehst, perfekt. Du wärst jetzt nie mehr aus dem Loch rausgekommen. Ja, eh. Soll ich da noch schnell einen Ofen craften? Dass wir schnell... Ha? Da innen? Mhm. Okay. Ja, kann ich den nachher wieder mitnehmen? Ja, gleich. Nein, jetzt bist du ruhig. Lass mich öffeln. Nein, ich wollte diese Werkzeug herstellen. Das wäre, glaube ich, nicht so das Dümmste. Ja, ich wäre schon zufrieden, wenn ich mal einen Steinaxt habe. Ja, siehst du, und ich gebe dir jetzt eine Eisenaxt. Ja, hast du genug Eisen? Selbstverständlich. Hure geil. Es wäre auch noch geil, ein Eisenschwert. Ja, also übertreiben müssen wir es nicht, aber... Mann, da könnten wir die sicher kaputt machen. Nein, eigentlich könnte die eine Eisenaxt machen. Haben die eigentlich in diesen Hütten innen keine Kisten? Ja, ich glaube es nicht, nein. Geh mal gucken. Ich bin jetzt aber nicht sicher. Was ist da? Ja, da ist auch noch eine Höhle. Oh, ich habe Hunger. Ja, die ist nur klein. Ja, ich auch. Ich muss noch den Flüger in den Ofen einschmeißen. Der Flüger? Ja, das Bulle da. Hey, wie haben die die Häuser gebaut? Da kommst du gar nicht rein, Mann. Das ist alles unter Wasser. Ja, das ist... Ich weiss nicht, das hat sich ein bisschen dämlich generiert dort. Die Musik erinnert mich irgendwie an Europapark. Ja, aber macht scheiß Liesli, ey, das nervt, Mann, nicht. Hey, das ist ein Typ, hey, da sind zwei drin. Salut zusammen! Was machen sie so? Sie stehen da und glotzen mich an, wie blöde Siechen, ey. Ja. Haben wir einen Apfel? Ein Äpfel. Äpfel. Kann man auch die Uhren Axt von denen ausprobieren? Schau, jetzt mache ich dir sogar noch ein Eisenschwert, hey. Hm. Ist anders, glaube ich, nicht. Es wird langsam Tag. Ja, also warte. Kannst du das Zeug gerade holen? Der eine ist gefangen im Haus innen, Mann. Das Haus ist im Wasser innen, er kommt gar nicht raus. So, und... Das ist ja so geil. Hey, wir sind schon perfekt eingerichtet, hey, super. Das ja. ist zu geil. Hey. Wo bist du? Ah, gar nicht da. Dann könnte ich... Oh. Das ist mit dir nicht gut, alter Mann, ey. Du läufst einfach dumm. Ich? Nein, der draussen läuft so eine komische Nummer. Aha. So ein alter Sieg. Hallo. Und fürs Morgen habe ich gerade noch ein Poulet bereit. Urgeil. Ey, da ist noch ein Creeper, wieso stirbt der nicht? Gut. Oh nein, er hat mich gesehen. Oh. Hey, mach keinen Scheiß, hey.